Die Geschichte des Knappenalltags in Rauris. Die Lebensbedingungen der Bergarbeiter vom 16. bis zum 19. Jahrhundert waren zwangsläufig gewissen Veränderungen unterworfen. Von echter Kinderarbeit, also der gezielten Ausbeutung kindlicher Arbeitskraft, konnte im Bergbau der Hohen Tauern allerdings nie gesprochen werden. Vielleicht hatte im 16. Jahrhundert auch die überaus hohe Kindersterblichkeit, 50% der geborenen Kinder erreichten ihr erstes Lebensjahr nicht, dazu beigetragen, den eigenen Nachwuchs langfristig etwas schonender zu behandeln. Die Knappen waren mit wenigen Ausnahmen fest in die bürgerliche Lebenswelt eingebunden. Ihre Arbeitszeit variierte erheblich, der Lohn reichte, um sich an den Feiertagen den wenigen Abwechslungen, meistens dem Wirtshaus, hinzugeben. Urlaub kannten sie keinen, doch bestand ein gewisser Ausgleich durch die damalige hohe Zahl der christlichen Feiertage, sodass die durchschnittliche Zahl der Arbeitstage im Jahre 1871 bei ungefähr 270 Tagen lag. Bis zum Jahre 1875 betrieb der Staat den Goldbergbau in Rauris. Wohl eher, um der armen Bevölkerung Arbeit zu geben, als Gewinne einzufahren. Diese Ansicht vertrat zumindest die Salzburger Handelskammer der damaligen Zeit. Im Jahre 1889 kam das Bergwerk über den ehemaligen Besitzer Ignaz Rojacher an den Belgier Eduard Graf Rottermund, der es jedoch nicht betrieb und 2 Jahre später an die französische Société Française des Mines d'Or du Goldberg veräußerte. Noch eine letzte Wende und einen wichtigen Hoffnungsträger im Rauriser Goldbergbau verkörperte der am 23. April 1844 geborene Ignaz Rojacher, der letzte Goldbergknappe. Ignaz Rojacher wurde, wie schon erwähnt, 1844 als Sohn des Bergzimmermanns Ignaz Rojacher im Gaisbachtal geboren. Mit 12,5 Jahren kam er bereits zum Bergbau. Am Hohen Goldberg diente er als Truhenläufer, wie schon erwähnt. Diese Truhen, gefüllt mit schweren Erzen, rollten auf den Gestängen, einer Art hölzernen, später eisernen Geleisen, und mussten durch die oft mehrere 100 Meter langen Stollen geschoben werden. Dieser körperlich harten Arbeit war der junge Ignaz Rojacher nicht gewachsen und er machte eine Zimmermannslehre. Später kehrte er als Zimmermann wieder zurück auf den Goldberg und im Jahre 1870 übernahm er bei Kolm zu Seikurn die Stelle eines provisorischen Wachshutmann und Werkzimmermann. Da er einen ebenso geschickten Umgang mit Material wie auch mit Personal zu pflegen wusste, wurde er auserkoren, auf Staatskosten eine Bergakademie in Mittelböhmen zu besuchen. 1876 wird Ignaz Rojacher Pächter des Goldbergbaus in Rauris. Am 24. Oktober 1880 kaufte Rojacher den gesamten Bergbau, das bedeutete sämtliche Werksanlagen und die montanistischen Rechte auf die Gruben. Jährlich betrug die reine Ausbeute durchschnittlich 5 Kilogramm Feingold und 21 Kilogramm Feinsilber. Er errichtet eine elektrische Lichtanlage, eine der allerersten in den Ostalpen. 1881 erfolgte der Bau einer Telefonanlage. Ignaz Rojacher, nun nicht mehr Pächter, sondern rechtmäßiger Besitzer, bescherte der Zeit einige weitere bedeutende Innovationen wie den sogenannten Bremsbergaufzug. Er forcierte das Wirtsgeschäft, die Telefonverbindung und das Postwesen. Zudem setzte er sich für das heute noch bestehende Wetterobservatorium am Hohen Sonnenblick ein. 1885/86 reiste er gemeinsam mit Wilhelm Ritter von Arlt, seinem Freund und Berater, nach Falun in Schweden zur Erlernung des Munckdellschen Goldextraktionsverfahrens. Gleichzeitig kommen die beiden das erste Mal mit Skiern in Berührung, die vor allem Arlt sofort begeistern. Ritter von Arlt hat dann bei ihrer Rückkehr sogenannte Schneebretter mit nach Rauris genommen. Wilhelm Ritter von Arlt ließ zu Ehren Rojachers 1899 die Rojacher-Hütte erbauen. Das Jahr 1888 wird sein Schicksalsjahr und noch immer größer werdenden Einbußen im Goldbergbau suchte sich Ignaz Rojacher nach einem Käufer um. Als er diesen auch gefunden hatte, verstarb der tatkräftige wie eigenwillige Pinzgauer am 4. Januar 1891 im Alter von 47 Jahren in Rauris. Nach Planungen des renommierten Oberbergrats Josef Posefny sollte noch einmal eine Produktion im großen Stil beginnen, doch scheiterte das Unternehmen nach nur 4-jähriger Betriebsdauer.
Eine neue Interessengruppe, die Goldberg Syndicate Limited mit Sitz in London, trat erst in Erscheinung, als es 1906 auf Betreiben des Pariser Gläubigers Maurice Bunau-Varilla vor dem Salzburger Landgericht zur Zwangsversteigerung kam. Der Franzose, der als Überbieter des Wirts Amara aus Taxenbach den Zuschlag bekam, ließ später die verbliebenen Anlagen demontieren. 1930 verließ der letzte Knappe den Hohen Goldberg in Rauris. Obwohl in den Jahren 1980 noch einmal von amerikanischen Bergleuten Interesse am Goldabbau in Rauris bekundet wurde, wurde das Projekt nie realisiert, da sich die Bürgermeister der betroffenen Gemeinde wegen der zu erwartenden umweltschädlichen Verfahren gegen einen weiteren Goldbergbau aussprachen.